auf dem Weg zur Burgruine Bosselstein über eine Steinbrücke. Andere Seite. So, und da oben kann man sie schon erkennen. Da oben. Da gehen wir jetzt hin. Aber ich mache das Handy aus, weil der Weg ist echt nicht so gut. Ich mache oben noch mal ein Video. Nicht, dass ich hier gleich irgendwie im Graben lande oder so. Da haben wir alle nichts von.